Die Uhr von Johann Gabriel Seidel. Ich trage, wo ich gehe, stets eine Uhr bei mir. Wie viel es geschlagen habe, genau sehe ich an ihr. Es ist ein großer Meister, der künstlich ihr Werk gefügt, wenngleich ihr Gang nicht immer dem törichten Wunsche genügt. Ich wollte, ich wäre rascher gegangen an manchem Tag. Ich wollte, sie hätte manchmal verzögert den raschen Schlag. In meinen Leiden und Freuden, in Sturm und in der Ruh, was immer geschah im Leben, sie pochte den Takt dazu. Sie schlug am Sarge des Vaters, sie schlug an des Freundes Bahr, sie schlug am Morgen der Liebe, sie schlug am Traualtar. Sie schlug an der Wiege des Kindes, sie schlägt, will's Gott noch oft, wenn bessere Tage kommen, wie meine Seele es hofft. Und ward sie auch einmal träger und drohte zu stocken ihr Lauf, so zog der Meister immer großmütig sie wieder auf. Doch stände sie einmal stille, dann wär's um sie geschehen. Kein anderer, als der sie fügte, bringt die Zerstörte zum Gehen. Dann müsst ich zum Meister wandern, der wohnt am Ende wohl weit, wohl draußen jenseits der Erde, wohl dort in der Ewigkeit. Dann geb ich sie ihm zurücke, mit dankbar kindlichem Flehen. Sieh, Herr, ich hab nichts verdorben. Sie blieb von selber stehen.